Hobby mit Queensbett. Ja, ein Wohnwagen mit einem Queensbett. Ja, ich grüße dich ganz herzlich. Stell dich mal vor. Hallo, ich bin Jörg Naumann von Hobby. Und der Wagen hat ein Queensbett. Du hast so eine eigene Meinung. Du sagst, Queensbett, du bist selber Camper, ja. Dir bringt das nichts so links und rechts an der Seite. Aber ganz viele Menschen finden das total cool, wenn man in einem, ich sag mal, Wohnwagen ein Bett hat wie in einem Wohnmobil. Das ist schon korrekt, das ist schon richtig. Es gibt ein anderes Raumgefühl. Es sieht auf jeden Fall größer aus, also es wirkt größer, freundlicher. Das hat schon seine Berechtigung, definitiv, keine Frage. Natürlich ist es eine Geschmackssache. So, das ist alles ganz modern. Es dominieren im Moment dunkle Töne, sogar hier bei der Aufbautür. Ja, ganz genau. Das sieht sauber und aufgeräumt aus. Mit den Chrom-Applikationen, die wir noch dran haben, hat es verleitet es dem Ganzen auch ein edles Design. Also futuristisch. Ich mag das persönlich sehr, sehr gerne. Und vor allem, weil es aufgeräumt aussieht. Ja, bis zu 5 Jahre Garantie, das heißt was? Das ist die Dichtigkeitsgarantie, die wir anbieten. Okay. Das bedeutet, auf den Aufbau bieten wir eine 5 Jahre Dichtigkeitsgarantie unter der Voraussetzung, dass dementsprechend einmal im Jahr eine Dichtigkeitsüberprüfung durchgeführt wird. So, das Fahrzeug, das wir sehen, ist der Excellent 540 UFF. Ja. Und was das Ganze heißt, das weiß natürlich der Jörg auswendig. Er kostet, wie er hier steht, es spiegelt ein bisschen 24.000 und 244 Euro. Patricia ist schon mal reingegangen. Ich blicke mal gerade rein. Ganz andere Raumanordnung diesmal, also gar nicht, wie man es kennt. Was man kennt, ist natürlich die Sitzgruppe im Heck. Ganz genau. Die typische Rundsitzgruppe haben wir natürlich nicht bei jedem Modell. Die finden wir auch bei einigen Modellen im Bug. Die Rundsitzgruppe, aber sie ist klassisch Standard. Das ist ein Layout des Wohnwagens, wie wir ihn kennen. Aber auch nicht so groß, muss ich sagen. Das heißt, das hier ist wirklich optimal, wenn ich jetzt mit zum Beispiel 2 Personen unterwegs bin. Genau. 2, maximal 3 Personen würde ich hier vorschlagen. Natürlich kann man sich hier auch zu 4 dran setzen, das ist überhaupt kein Problem. Das ist auch so, je nachdem, was der Camper, der Nutzer von seinem Wohnwagen erwartet. Oder was er. Und jetzt zeige ich mal den Unterschied. Wenn man hier durchguckt, man hat doch ein starkes Raumgefühl, oder? Auf jeden Fall, das ist das, was ich auch gerade gesagt habe. Es macht natürlich sehr viel Luft. Wir haben diese hellen Möbel, die Gänge rechts und links am Bett entlang. Das verschafft natürlich wesentlich mehr Platz und ein wesentlich größeres Raumgefühl. Das ist vollkommen richtig. Okay, und auch der Durchgang. Das heißt, da muss jeder wissen, genau für wen er das jetzt nimmt. Und das Bett ist natürlich dominierend jetzt am Ende, aber so sieht es in vielen Wohnmobilen aus. Das heißt, also ich habe hier dann ein Queensbett mit drin. Ich kann links und rechts an der Seite entsprechend vorbeigehen. Gut, es nimmt auch viel Platz weg. Das ist richtig. Also der Nutzer, der Endabnehmer muss sich natürlich im Klaren sein, nutze ich diesen Platz tatsächlich, um mich dort aufzuhalten, um in das Bett rumzugehen? Oder ist es verschenkter Platz? Es ist natürlich eine Geschmackssache, wie es in vielen Grundrissen der Fall ist, von Wohnwagen zu Wohnwagen unterschiedlich. Findet natürlich Anklang, denn diese Queensbetten gibt es noch nicht sehr lange auf dem Markt generell. Und es wirkt so ein kleines bisschen wie im Hotel, muss ich sagen. Also das ist immer mehr der Trend, dass die Leute sagen, hey, ich hätte es gern wie in einem Nobelhotel und so weiter. Das ist schon schick, Patricia, oder? Ja, richtig schick. Genau, das heißt großes Bett, ich kann von beiden Seiten ran. Ja, ist auf jeden Fall praktisch und wie bereits gesagt wurde, wenn darauf Wert gelegt wird, wieso nicht? Also ich meine, es ist halt ein Queensbett. Ja, ist halt nicht so der typische Wohnwagen. Das heißt, wenn ich jetzt mit einem Hobby-Wohnwagen und einem Queensbett auf einen Campingplatz fahre, da gucken die Leute auch schon mal rein, was hast du denn? Ist nicht so, dass jeder Wagen mit Queensbett ausgeliefert wird bei euch, oder? Das ist eher die Ausnahme. Ja, Ausnahme, ich würde jetzt nicht direkt sagen, dass es eine Ausnahme ist, aber es ist natürlich verhältnismäßig wenig. Wir haben unsere Grundrisse, die schon seit Jahren beliebt sind, wie es auf dem Markt üblich ist. Jetzt, wie gesagt, mit den Kinderbetten haben wir einen kleinen Boom erwischt. Wahnsinn, oder? Ja, auf jeden Fall. Uns freut es aber natürlich. Es schafft natürlich auch ein ganz neues Flair auf die Campingplätze. Junge Familien mit Kindern, das frischt natürlich auch ein bisschen auf, um das mal so zu sagen. Ja, da vorne ist der Nassbereich. Das sehe ich jetzt immer öfter. Das ist so dieses kombinierte Gerät, praktisch Spüle und Kocher in einem. Genau, das ist eine kombinierte Version, spart ein bisschen Platz. Das heißt, wir haben hier zum Beispiel an der rechten Seite noch ein bisschen Ablagefläche, was auch ganz gern genutzt wird fürs Kochen. Und hier oben habe ich Schränke, das ist so ein klein wenig Retro. Ja, es hat natürlich die Farbe an sich, könnte man schon sagen, dass sie vielleicht ein bisschen Retro ist. Aber und die Form so ein bisschen. Das ist so ein kleines bisschen Rundungen hier an der Seite, ja, die so gemacht ist. Es sieht ziemlich schick aus. Ihr habt so ein kleines Rollfenster dabei. Die Lebensdauer von den Fahrzeugen. Ihr habt Fahrzeuge, die 30 Jahre alt sind. Ich weiß gar nicht, wie lange es schon gibt, Hobby. Hobby gibt es jetzt seit 50 Jahren, seit über 50 Jahren. Und wir haben auch
es gibt tatsächlich immer noch Fahrzeuge, die unterwegs sind, die 40 Jahre alt sind, problemlos. Ja, das ist Ja, es gibt eine ganz große Hobby-Fangemeinde, das ist so. Ihr habt jetzt Wohnmobile ungefähr wie lange schon im Einsatz? Wohnwagen oder Wohnmobile? Die Mobile. Wohnmobile haben wir haben auch schon in den 90er Jahren Wohnmobile gebaut. Spezialisiert sind wir allerdings auf Wohnwagen. Wir wollen uns natürlich auf dem Markt der Wohnmobile, also der Reisemobile, wie sie eigentlich heißen, wollen wir uns natürlich noch ein bisschen mehr etablieren. Und da sind wir auch ganz guter Dinge. Also die Richtung stimmt auf jeden Fall. Patricia, mach mal auf, den Nassbereich, dass wir den mal sehen. Ja, es war natürlich ein Riesenboom jetzt wegen Corona. Jeder möchte duschen im Wohnwagen. Haben die meisten eine Dusche mit drin? Es ist optional. Viele haben eine extra Dusche drin, viele Grundrisse. Es gibt Grundrisse, bei denen man die Dusche nachrüsten kann. Man sieht das auch an der Kunststoffwanne da unten. In dem Fall könnte man zum Beispiel auch eine Dusche nachrüsten. Sehr schön. Ja, der Kühlschrank wieder, der ganz große. Ist der Hammer. Ja, ich bin auch begeistert. Also, Warte, ich zeig's mal gerade. Der geht wirklich vom Boden aus bis ganz hoch. Ist dafür etwas schmaler, das heißt, er lässt sich gut verbauen. genau, er lässt sich gut verbauen. Wir müssen natürlich vom Platz müssen wir immer so ein bisschen rechnen, müssen ein bisschen kalkulieren, wo können wir noch ein paar Zentimeter rausholen für Betten, für Schränke. Und deswegen haben wir gesagt, wir nutzen natürlich die Höhe des Wohnwagens, dafür machen wir das Ganze ein bisschen schmaler und können andere Bereiche dafür vergrößern. Super, und der hat so ein blaues Licht mit drin. Er ist sehr, sehr hoch. Er geht auf Gas, Strom. Der geht auf Strom und auf Gas, sowohl als auch. Und hier oben habe ich so ein blaues Design mit drin. Ja, sehr schön. Prima. Das ist ja eine kleine Revolution. Ein Queensbett in einem Wohnwagen von Hobby. Und ja, wer das möchte, es gibt es jetzt. Hier vorne habe ich die Möglichkeit umzubauen. Das hast du eben schon gesagt, gell? Das ist möglich. Genau, auch bei diesem Grundsitz ist es grundsätzlich möglich, egal ob ich diesen Tisch habe, diese Tischversion. Wir haben auch noch einen Einzelsäulen-Hubtisch, das ist praktisch eine einzelne Säule in der Mitte. Die sind beide klappbar bzw. einfahrbar und somit haben wir mit umgelegten Polstern die Möglichkeit, hier nochmal ein Bett anzufertigen, ein Bett zu konstruieren. Ja, komm mal mit, dann schauen wir uns das Fahrzeug noch mal ganz kurz von außen an. Es gibt unglaublich viele Grundrisse, das heißt, ihr habt hier gefühlt eine ganze Halle habt ihr hier, wo die Fahrzeuge ausgestaltet werden. Das sind jetzt nur einige wenige, die wir mal zeigen können. Ja. Wie geht man denn damit um, also mit den Grundrissen? Kommen die Leute schon, haben sich die mal jetzt mal angeschaut beim Internet oder stehen die dann beim Händler auf dem Hof? Sowohl als auch. Einige Kunden haben sich im Vorfeld bereits sehr stark darüber informiert, welche Grundrisse wir haben. Viele kommen aber auch auf die Messe und lassen sich erstmal berieseln, was gibt es für Grundrisse. Die können sie sich natürlich dann hier vor Ort gleich direkt ansehen. Aber es ist, ich würde sagen, das nimmt sich ungefähr die Waage. Und wir haben natürlich unheimlich viele Grundrisse, das ist richtig. Die Qual der Wahl ist dort ziemlich, jetzt muss ich mal ganz kurz. Gerne. Ja, die Frage, die ich mir stelle, ist natürlich, ob ein Tag überhaupt langt auf so einer Messe. Jörg ist wieder gefragt, er muss mal kurz ans Telefon ran. Da ist er, der Hobby Excellent 540 UFF, ja. Und der Preis, wie er hier steht, ist 24.244 €. Und das ist praktisch die DNA von hinten. So sieht es aus im Jahr 2021. Vielen Dank fürs Einschalten.